Guten Tag, hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 5. Januar 2026. USA greifen in Venezuela ein. Präsident Maduro festgenommen. In der Nacht zu Samstag waren in der venezolanischen Hauptstadt Caracas Explosionen und Militärflugzeuge zu hören. Kurz zuvor hatte US-Präsident Donald Trump erklärt, dass Angriffe auf Venezuela bevorstehen könnten. Kurz darauf hat Trump einen Militäreinsatz der USA bestätigt. Dabei wurden nach seinen Angaben wichtige Ziele angegriffen. Venezuelas Präsident Nicolás Maduro wurde von US-Spezialeinheiten festgenommen und außer Landes gebracht. Auch seine Ehefrau wurde festgenommen. US-Medien berichten, dass Maduro in die USA gebracht wurde und dort in Haft ist. Die USA werfen ihm schwere Drogendelikte vor. Nach diesem Einsatz ist die Lage in Venezuela sehr angespannt. Die venezolanische Regierung spricht von einer Aggression gegen das Land. Vizepräsident Delcy Rodríguez hat erklärt, dass Maduro weiterhin Präsident ist. Trump droht Kolumbien nach Angriff auf Venezuela. Nach dem Angriff auf Venezuela hat US-Präsident Donald Trump auch Kolumbien gedroht. Er hat gesagt, das Land ist schlecht regiert und spielt eine wichtige Rolle im Kokainhandel. Trump hat erklärt, damit wird bald Schluss sein. Konkrete Maßnahmen hat er aber nicht genannt. Außerdem hat Trump gesagt, die USA wollten stabile und erfolgreiche Nachbarländer. Wichtig ist aus seiner Sicht auch, dass Öl frei gehandelt wird, weil das die Preise senkt. Rekordspenden für Mieter in Not und Wohnungslose. In Deutschland ist 2025 eine Rekordsumme für Mieter in Not und Wohnungslose gespendet worden. Das zeigt eine Auswertung der Spendenplattform GoFundMe. Für Themen wie Miete, Zwangsräumung und Obdachlosigkeit sind rund 2,3 Millionen Euro zusammengekommen. Insgesamt wurden in Deutschland bis Mitte Dezember 137 Millionen Euro gespendet. Gleichzeitig gibt es immer mehr wohnungslose Menschen und immer mehr Menschen verlieren ihre Wohnung. Zahl der Asylanträge in Deutschland halbiert. Im Jahr 2025 haben in Deutschland deutlich weniger Menschen Asyl beantragt. Die Zahl der ersten Asylanträge ist im Vergleich zu 2024 um etwa die Hälfte gesunken. Auch insgesamt wurden weniger Anträge gestellt. Experten nennen mehrere Gründe dafür. Deutschland hat die Grenzkontrollen verstärkt. Außerdem kommen weniger Menschen aus Syrien nach dem Ende der Assad-Herrschaft. Auch strengere Regeln in Ländern wie Italien spielen eine Rolle. Harbin zieht Millionen Besucher mit Eisfestival an. Auch in diesem Jahr kommen viele Menschen in die nordchinesische Stadt Harbin. Grund dafür ist das bekannte Harbin Ice Festival. Die Besucher können dort imposante Skulpturen und Bauwerke aus Eis bewundern. Die Ausstellung läuft bis Februar. Der Wintertourismus wird in China immer wichtiger. Die Regierung unterstützt diese Entwicklung gezielt. Nach dem Festival fördert sie auch neue Skigebiete und große Skihallen.
Norwegen setzt fast vollständig auf Elektroautos. In Norwegen sind im vergangenen Jahr fast nur noch Elektroautos neu zugelassen worden. Autohersteller haben deshalb mehr E-Autos ins Land geliefert, um die hohe Nachfrage zu bedienen. Marktführer ist erneut Tesla mit einem Anteil von 19,1% geblieben. Auch Volkswagen und Volvo Cars waren erfolgreich. Zudem ist der Anteil chinesischer Autos gestiegen, besonders von BYD. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag, hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 6. Januar 2026. Wintereinbruch in Europa. In vielen Teilen Europas hat der Winter begonnen. Schnee und Frost sorgen zum Wochenstart für Probleme. In Frankreich ist rund um Paris viel Schnee gefallen. Das hat zu langen Staus geführt. Trotzdem hat es auch besondere Szenen gegeben. Auf dem Hügel Montmartre ist ein Mann spontan Ski gefahren. Auch andere Länder sind betroffen. In Amsterdam wurden viele Flüge gestrichen. In Polen hatten Züge große Verspätungen. In Schweden hat die Polizei geraten, das Auto stehen zu lassen. Auch in Deutschland ist es sehr kalt. Der Wetterdienst warnt vor starkem Frost, besonders im Süden und Osten. Entlang des Rheins und an der Nordsee ist es etwas milder, sonst bleibt es eisig. Stromnetz in Berlin angegriffen. Verdacht auf linksextreme Täter. Nach einem Anschlag auf das Stromnetz in Berlin ist in mehreren Stadtteilen der Strom ausgefallen. Der Ausfall hat in der Nacht begonnen und mehrere Stunden gedauert. Inzwischen ist die Stromversorgung wiederhergestellt. Zu dem Angriff hat sich die linksextreme Gruppe Vulkan-Gruppe in einer Erklärung im Internet bekannt. Die Gruppe gilt als linksextremistisch und ist seit 2011 immer wieder durch Anschläge aufgefallen. Ob auch weitere Brandanschläge aus dem Jahr 2025 mit dieser Gruppe zusammenhängen, ist noch unklar. Die Polizei prüft mögliche Verbindungen. Alkohol in Deutschland ist deutlich günstiger als im EU-Durchschnitt. Alkoholische Getränke sind in Deutschland sehr günstig. Die Preise für Bier, Wein und Spirituosen liegen etwa 14% unter dem Durchschnitt der Europäischen Union. Das teilt das Statistische Bundesamt mit. Noch billiger ist Alkohol nur in Italien. Sehr teuer ist Alkohol dagegen in Finnland. Dort zahlen die Menschen mehr als doppelt so viel wie im EU-Durchschnitt. Auch in Dänemark und Belgien sind die Preise deutlich höher. Deutschland gehört beim Alkoholkonsum zum oberen Drittel der EU. Pro Person werden rund 11 Liter reiner Alkohol im Jahr getrunken. In den letzten 10 Jahren ist dieser Wert jedoch gesunken. Rekordpreis für Thunfisch bei Neujahrsauktion in Tokio. In Tokio ist bei der ersten Fischauktion des Jahres ein Thunfisch für einen Rekordpreis verkauft worden. Der Blauflossen-Thunfisch war 243 Kilogramm schwer und hat 510 Millionen Yen gekostet. Das sind etwa 2,8 Millionen Euro. Der Fisch ist von einer bekannten Sushi-Firma gekauft worden. Der Thunfisch stammt aus dem Norden Japans. Die Fische dort haben eine besonders gute Qualität. Bei der Neujahrsauktion sind die Preise oft besonders hoch.
Proteste im Iran, Tote und viele Festnahmen. Im Iran gibt es seit Tagen landesweite Proteste gegen die autoritäre Staatsführung. Nach Angaben von Aktivisten sind dabei mindestens 29 Menschen ums Leben gekommen. Außerdem wurden mehr als 1200 Personen festgenommen. Unter den Toten sollen auch Kinder und Demonstrierende sein. Die Proteste haben in vielen Städten und Provinzen stattgefunden. Die Sicherheitskräfte haben Gewalt gegen die Menschen benutzt, auch in großen Städten wie Teheran und Maschhad. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 7. Januar 2026. Neue Regeln für Kryptowährungen ab 2026. In Deutschland versteuern nur sehr wenige Menschen ihre Gewinne aus Kryptowährungen richtig. Laut einer aktuellen Studie sind es nur etwa 3%. Das bedeutet, viele Menschen melden ihre Gewinne beim Finanzamt nur teilweise oder gar nicht. Dafür gibt es zwei Hauptgründe. Entweder kennen die Nutzer die komplizierten Regeln nicht oder sie verschweigen ihre Gewinne absichtlich. Doch ab dem 1. Januar 2026 wird das schwieriger. Dann gilt eine neue EU-Regel. Ab diesem Zeitpunkt müssen Kryptobörsen alle Daten über Käufe und Verkäufe direkt an die Finanzämter melden. Damit werden die Gewinne für den Staat sichtbar. Auch bei Nutzern, die früher anonym waren. Influencerin stirbt nach Schönheits-OP in Moskau. Die 38-jährige Influencerin Julia Bruzewa ist nach einer Schönheits-OP in Moskau gestorben. Sie hatte sich in einer privaten Klinik den Po aufspritzen lassen. Kurz nach dem Eingriff kam es zu einem schweren medizinischen Notfall. Trotz schneller Hilfe konnte sie nicht gerettet werden. Ärzte vermuten einen starken allergischen Schock. USA übernehmen Kontrolle über venezolanisches Öl. US-Präsident Donald Trump hat angekündigt, direkt in die Ölindustrie von Venezuela einzugreifen. Venezuela soll zwischen 30 und 50 Millionen Barrel Öl an die USA liefern. Trump hat erklärt, dass die Einnahmen aus dem Verkauf von der US-Regierung kontrolliert werden. Das Öl soll per Schiff in US-Häfen gebracht werden. SPD plant Reform der Erbschaftssteuer. Die SPD möchte die Erbschaftssteuer ändern. Der SPD-Politiker Matthias Mirsch erklärte, dass sehr große Erbschaften in Zukunft stärker besteuert werden sollen. Seiner Meinung nach sollen reiche Erben mehr zum Gemeinwohl beitragen. Das Problem ist, heute gibt es viele rechtliche Schlupflöcher. Das führt dazu, dass normale Erben oft Steuern zahlen, sehr reiche Erben dagegen oft nicht. Die SPD betont dabei, es geht nicht um ein normales Haus oder ein kleines Erbe. Die neuen Regeln sollen nur für sehr hohe Erbschaften in Millionenhöhe gelten. Schafherde stürmt in Supermarkt. In Burgsinn haben rund 50 Schafe einen Supermarkt besucht. Die Tiere sind am Montag in eine Penny-Filiale gelaufen. Dort blieben sie etwa 20 Minuten im Kassenbereich. Die Schafe hatten sich zuvor von ihrer Herde getrennt und sich offenbar verirrt. Warum sie genau in den Supermarkt gegangen sind, ist unklar. Vermutlich sind sie einem Kunden gefolgt. Nach dem ungewöhnlichen Besuch wurde der Markt gereinigt. Der Supermarkt will keinen Schadensersatz vom Schäfer fordern.
Das waren die Nachrichten für heute. Danke für. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 8. Januar 2026. Gefängnis statt Luxusexil. Neue Details zu Maduro. US-Medien berichten über interessante Details zur Festnahme von Nicolás Maduro. Vor dem US-Militäreinsatz hatte Präsident Donald Trump dem venezolanischen Staatschef offenbar ein Ultimatum gestellt. Maduro sollte freiwillig zurücktreten. Die USA haben ihm ein luxuriöses Exil in der Türkei angeboten. Die Türkei war ein sicherer Ort für ihn, denn Maduro und Präsident Erdogan sind enge Freunde. Außerdem soll Maduro seit Jahren Gold in die Türkei geschickt haben, um sich finanziell abzusichern. Doch Maduro hat das Angebot Ende Dezember abgelehnt. US-Außenminister Marco Rubio hat dazu gesagt, er hatte viele Möglichkeiten, aber er wollte nicht hören. Jetzt ist das Angebot für ein Leben in Freiheit vorbei. Statt einem Palast in der Türkei sitzt Maduro nun in den USA in Haft. Deutschland erkennt Inselstaat Niue an. Deutschland hat einen neuen diplomatischen Partner, den kleinen Inselstaat Niue im Südpazifik. Das Bundeskabinett hat am Mittwoch beschlossen, offizielle Beziehungen zu dem Land aufzunehmen. Niue ist eine der kleinsten Nationen der Welt und hat nur etwa 1700 Einwohner. Die Insel verwaltet sich selbst, ist aber eng mit Neuseeland verbunden. Die Menschen dort sind sogar neuseeländische Staatsbürger. Eine eigene deutsche Botschaft wird es auf der Insel nicht geben. Die deutsche Vertretung in Wellington übernimmt in Zukunft diese Aufgabe. Wichtige Regeln für Autofahrer im Winter. Wer im Winter beim Autofahren Fehler macht, muss mit Bußgeldern und Punkten in Flensburg rechnen. Laut ADAC gibt es einiges zu beachten. Zuerst muss das Auto vollständig von Schnee und Eis befreit sein. Das ist wichtig für eine freie Sicht nach allen Seiten. Wer mit Schnee auf dem Dach fährt, gefährdet andere Autos, da der Schnee während der Fahrt herunterfallen kann. Vorsicht auch beim Start. Den Motor im Stehen warm laufen zu lassen, ist verboten. Das kostet ein Bußgeld, weil es die Umwelt belastet und unnötig Lärm macht. Außerdem gilt in Deutschland die Winterreifenpflicht bei Eis und Schnee. Wer ohne Winterreifen fährt, riskiert ein Bußgeld und einen Punkt in Flensburg. Wenn es dadurch zu einem Unfall kommt, wird es für den Fahrer noch teurer. Vogelschmuggel in der Schweiz aufgedeckt. Der Schweizer Zoll hat einen illegalen Handel mit seltenen Vögeln gestoppt. 3 Männer haben über 50 geschützte Tiere aus Europa in die Schweiz geschmuggelt. Die Vögel hatten einen Wert von fast 100.000 Franken. Den Tätern drohen nun hohe Strafen, weil sie gegen das Tierschutzgesetz verstoßen haben. Bayreuth ist ein Top-Reiseziel. Die New York Times empfiehlt dieses Jahr eine Reise nach Bayreuth. Die deutsche Stadt steht auf einer Liste mit 52 weltweit wichtigen Zielen. Der Grund? Die berühmten Wagner-Festspiele feiern ihr 150. Jubiläum. Für Opernfans sind die Tickets dort besonders beliebt und weltweit bekannt. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 9. Januar 2026. Winterchaos in Deutschland.
Rekordkälte und Schulausfälle. Der Winter hat Deutschland fest im Griff. Im Ort Marienberg-Kühnheide gab es einen Kälterekord. Dort wurden am Donnerstagmorgen minus 27,8 Grad gemessen. Damit ist es aktuell der kälteste Wohnort in Deutschland. Das Wetter sorgt im ganzen Land für große Probleme. Wegen der starken Regenmengen fällt am Freitag in Hamburg, Bremen und Teilen von Niedersachsen die Schule aus. Auch auf den Straßen herrscht Chaos. Auf glatten Straßen gab es schwere Unfälle mit Toten. Die Polizei warnt außerdem davor, Eisflächen auf Seen zu betreten. In einem Teich ist ein Mädchen in das Eis eingebrochen. Sie konnte gerettet werden, aber ihr Hund ist bei dem Unfall gestorben. Korruptionsverdacht in Bielefeld. In der Ausländerbehörde in Bielefeld gibt es einen großen Skandal. 2 Mitarbeiter der Stadt sollen illegal Geld angenommen haben. Dafür haben sie Ausländern eine Niederlassungserlaubnis gegeben. Das ist ein Dokument, mit dem man für immer in Deutschland bleiben darf. Die Staatsanwaltschaft ermittelt insgesamt gegen 4 Personen. Neben den beiden Mitarbeitern sind auch ein Dolmetscher und ein weiterer Mann beteiligt. Laut Berichten haben die Personen für ein Dokument oft 4.000 € bezahlt. Auch für schnellere Termine bei der Behörde mussten die Menschen extra Geld bezahlen. Die Polizei hat bereits Wohnungen und Büros in Bielefeld durchsucht. Wie viel Geld insgesamt geflossen ist, ist noch unklar. ChatGPT Health – Künstliche Intelligenz für die Gesundheit. OpenAI hat eine neue Version von ChatGPT vorgestellt. Sie heißt ChatGPT Health. Mit dieser Funktion können Nutzer ihre Gesundheitsdaten teilen. Die App hilft dabei, medizinische Informationen besser zu verstehen oder sich auf einen Arzttermin vorzubereiten. Mehr als 260 Ärzte haben bei der Entwicklung geholfen. Zuerst kann man die Funktion aber nur in den USA nutzen. Die Entwickler betonen, die App soll die Arbeit von echten Ärzten unterstützen, aber nicht ersetzen. USA verlassen 66 internationale Organisationen. US-Präsident Donald Trump hat eine wichtige Entscheidung getroffen. Die USA ziehen sich aus 66 internationalen Organisationen zurück. Das hat das Weiße Haus offiziell bestätigt. Dabei geht es vor allem um Organisationen, die sich für die Umwelt, das Klima oder für Bildung und Demokratie einsetzen. Trump erklärt diesen Schritt mit seiner Strategie America First. Er kritisiert schon lange, dass die USA zu viel Geld für andere Länder bezahlen, aber nichts dafür zurückbekommen. Seiner Meinung nach haben diese Organisationen zu viel Ideologie und achten zu wenig auf die Interessen der USA. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 12. Januar 2026. ChatGPT-Rede führt zu ungültiger Hochzeit. In den Niederlanden muss ein Paar ein zweites Mal heiraten, wegen eines Fehlers von ChatGPT. Ein Freund des Paares durfte für einen Tag Standesbeamter sein und hat die Hochzeitsrede gehalten. Diese Rede hat er mit ChatGPT geschrieben. Das Problem: Die künstliche Intelligenz hat die offizielle Eheerklärung vergessen, die in den Niederlanden gesetzlich vorgeschrieben ist. Ohne diesen speziellen Schwur ist die Hochzeit nicht gültig.
Ein Gericht hat nun entschieden, das Paar muss noch einmal heiraten, diesmal mit den richtigen Worten. Goldschmuck in Nudelverpackung versteckt. Am Münchner Flughafen hat der Zoll eine 23-jährige Frau gestoppt. Sie wollte Goldschmuck im Wert von 1.800 € am Zoll vorbeischmuggeln. Die Beamten haben den Schmuck an einem ungewöhnlichen Ort gefunden. Er war in Packungen mit Instant-Nudeln versteckt. Die Frau hätte eigentlich 350 € Steuern zahlen müssen. Jetzt erwartet sie ein Strafverfahren. Sie muss nicht nur die Steuern nachzahlen, sondern bekommt wahrscheinlich auch eine zusätzliche Geldstrafe. Die D-Mark bleibt beliebt. Auch 24 Jahre nach dem Euro tauschen viele Menschen in Bayern noch alte D-Mark um. Allein im Jahr 2025 waren es fast 10 Millionen Mark. Oft findet man das alte Geld bei Erbschaften oder in alten Häusern. Experten glauben, dass noch Milliarden D-Mark versteckt sind. Wer noch alte Scheine hat, kann sie weiterhin kostenlos bei der Bundesbank gegen Euro eintauschen. Ingwer ist Arzneipflanze des Jahres 2026. Ingwer wurde zur Arzneipflanze des Jahres 2026 gewählt. Experten haben seine Wirkung neu bewertet. Die Pflanze hilft nicht nur gegen Übelkeit auf Reisen, sondern auch bei Magenproblemen, Appetitlosigkeit und Gelenkschmerzen. Sogar bei Erkältungen kann Ingwer helfen. Aber Vorsicht! Die Qualität von Ingwerprodukten ist oft sehr unterschiedlich und bei zu viel Ingwer kann man Sodbrennen bekommen. Syrische Armee übernimmt Kontrolle in Aleppo. Nach tagelangen Kämpfen hat die syrische Armee die vollständige Kontrolle über Aleppo übernommen. Kurdische Kämpfer haben ihre letzten Gebiete in der Stadt verlassen. Hunderte Kämpfer wurden in den Nordosten Syriens evakuiert, einige wurden festgenommen. Zuvor gab es heftige Gefechte, weil ein Abkommen zwischen der Regierung und den kurdischen Gruppen gescheitert war. Die Gewalt hat viele Opfer gefordert. Berichte sprechen von mindestens 22 bis über 100 Toten. Rund 155.000 Menschen mussten aus ihren Häusern fliehen. Während die ersten Bewohner nun zurückkehren, bleibt die Lage in einigen Stadtteilen weiterhin angespannt. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 13. Januar 2026. Gruseliger Fund auf dem Fußballplatz. In Rheinland-Pfalz haben 2 Kinder eine schreckliche Entdeckung gemacht. Beim Fußballspielen ist ihr Ball in ein Gebüsch an einer Bahnanlage geflogen. Dort hat ein 6-jähriger Junge einen menschlichen Schädel gefunden. Die Polizei hat das Gelände abgesucht und weitere Knochen eines menschlichen Skeletts gefunden. Die Ermittler wissen noch nicht, wer die Person war oder wie sie gestorben ist. Es könnte ein Unfall, ein Vermisstenfall oder auch ein Verbrechen sein. Die Untersuchungen der Polizei in Worms werden noch einige Wochen dauern. Deutsche Autobauer dominieren den Elektromarkt.
Die deutschen Autohersteller haben im Jahr 2025 den Markt für Elektroautos dominiert. Vor allem Volkswagen hat einen großen Erfolg gefeiert. Die Marke ist um 65% gewachsen und hat über 100.000 neue Elektroautos verkauft. Auch die VW-Tochter Škoda hat ihre Zahlen verdoppelt und fast so viele Autos wie BMW verkauft. Bei Tesla war die Situation ganz anders. Die Firma hat sehr viele Kunden verloren. Tesla ist dadurch vom 3. Platz auf den 9. Platz zurückgefallen. Sogar Ford hat im letzten Jahr mehr Elektroautos verkauft als Tesla. Auch die Konkurrenz aus China hat es bisher nicht geschafft, in Deutschland wirklich erfolgreich zu sein. Die Marke BYD zum Beispiel liegt nur auf Platz 15. Rekordfund im Atlantik. 10 Tonnen Kokain entdeckt. Spanische Spezialeinheiten haben einen historischen Erfolg gegen die Drogenmafia gefeiert. Auf einem Frachtschiff im Atlantik haben sie fast 10 Tonnen Kokain sichergestellt. Laut der Polizei ist das die größte Menge Kokain, die sie jemals auf hoher See gefunden hat. Das Schiff ist aus Brasilien gekommen und die Beamten haben es in der Nähe der Kanarischen Inseln gestoppt. Die Drogen haben die Schmuggler unter einer großen Ladung Salz versteckt. Die Polizei hat alle 13 Besatzungsmitglieder festgenommen. Das Schiff ist mittlerweile im Hafen von Teneriffa angekommen. Haustiere im Bett. Deutschland ist Spitzenreiter. In Deutschland schläft fast jedes 3. Haustier im Bett bei seinen Besitzern. Das ist der höchste Wert im Vergleich zu Ländern wie Italien, Frankreich oder der Schweiz. Die meisten Tiere schlafen aber lieber im eigenen Körbchen. Das sind 52%. Laut Experten ist das gemeinsame Schlafen für Hunde und Katzen kein Problem. Wichtig ist jedoch die Hygiene. Die Tiere müssen sauber und gesund sein. Ganz anders ist es bei kleinen Tieren wie Kaninchen. Sie dürfen niemals im Bett schlafen, da man sie im Schlaf aus Versehen erdrücken könnte. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 14. Januar 2026. Rekord bei Aktienanlagen in Deutschland. Immer mehr Menschen in Deutschland haben ihr Geld in Aktien oder ETFs investiert. Im Jahr 2025 hat die Zahl der Aktionäre ein Rekordhoch erreicht. 14,1 Millionen Menschen haben an der Börse investiert. Das sind rund 2 Millionen Menschen mehr als im letzten Jahr. Besonders viele junge Menschen zwischen 14 und 39 Jahren haben mit dem Investieren angefangen. Sie sind mittlerweile die größte Gruppe an der Börse. Viele nutzen dafür Sparpläne, bei denen sie regelmäßig kleine Beträge einzahlen. Experten sagen, dass Aktienanlagen jetzt in der Mitte der Gesellschaft angekommen ist. HBO Max kommt nach Deutschland. In Deutschland ist der Streamingdienst HBO Max gestartet. Damit gibt es jetzt noch mehr Konkurrenz für Netflix und Disney+. Viele bekannte Serien von HBO haben die Zuschauer bisher bei Sky gesehen. Das hat sich nicht geändert. Neue Folgen laufen weiterhin bei Sky und gleichzeitig bei HBO Max. Im Hintergrund gibt es aber einen großen Kampf. Netflix und Paramount haben viel Geld geboten, um HBO Max zu kaufen. Die Firma ist sehr wertvoll, weil sie fast 130 Millionen Kunden hat.
Ob der Verkauf wirklich passiert, haben die Behörden in den USA aber noch nicht entschieden. Rekord bei Organspenden in Deutschland. In Deutschland haben im Jahr 2025 so viele Menschen Organe gespendet wie seit über 10 Jahren nicht mehr. Laut einer Statistik haben 985 Menschen nach ihrem Tod ihre Organe gespendet. Das sind über 3% mehr als im Vorjahr. Insgesamt haben Ärzte über 3000 Organe transplantiert, vor allem Nieren und Lebern. Experten haben diesen Erfolg gelobt, aber sie sagen auch, die Zahl reicht immer noch nicht aus. Mehr als 8000 Patienten warten in Deutschland weiterhin auf ein passendes Organ. Aufregung um Donald Trump. Bei einem Besuch in einer Ford-Fabrik hat Donald Trump für einen Skandal gesorgt. Ein Arbeiter hat den US-Präsidenten laut beschimpft und an alte Skandale erinnert. Trump hat darauf sehr emotional reagiert. Er hat dem Mann den Mittelfinger gezeigt und ihn beleidigt. Ein Video von diesem Vorfall hat sich schnell im Internet verbreitet. Trumps Sprecher hat gesagt, dass die Antwort des Präsidenten angemessen war. Der Arbeiter hat seine Stelle im Werk vorerst verloren, aber er hat gesagt, dass er seine Worte nicht bereut. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 19. Januar 2026. Lufthansa verbietet Powerbanks. Die Lufthansa-Gruppe hat die Nutzung von Powerbanks an Bord ab sofort verboten. Seit dem 15. Januar durften Passagiere ihre externen Akkus während des Fluges nicht mehr benutzen. Man hat die Geräte zwar im Handgepäck mitnehmen dürfen, aber das Laden von Handys oder Laptops ist jetzt untersagt. Auch andere Airlines wie Emirates oder Qantas haben diese strengen Regeln bereits eingeführt. Schweres Zugunglück in Spanien. Im Süden von Spanien hat es ein schweres Zugunglück gegeben. In der Nähe von Córdoba sind 2 Hochgeschwindigkeitszüge zusammengestoßen. Bei dem Unfall sind mindestens 39 Menschen gestorben und über 70 Personen haben Verletzungen erlitten. Die Rettungskräfte mussten viele Passagiere aus den Zügen befreien. Die Ursache für den Unfall war bisher noch unklar. Zollstreit zwischen den USA und der EU. Donald Trump hat der EU mit neuen Zöllen gedroht. Der Grund dafür ist Grönland. Mehrere EU-Staaten sind gegen Trumps Plan, die Insel zu kaufen. Ursula von der Leyen hat diese Drohung scharf kritisiert. Sie hat gesagt, dass Zölle die Beziehung zwischen Europa und den USA zerstören. Auch Politiker aus Frankreich und Großbritannien finden die Drohungen aus den USA inakzeptabel. Waffenruhe in Syrien. Der syrische Übergangspräsident al-Scharra hat eine wichtige Vereinbarung mit den kurdischen Kräften bekannt gegeben. Nach schweren Kämpfen haben beide Seiten einen Plan für einen Waffenstillstand unterschrieben. Zuvor war die Lage in Aleppo eskaliert und die Armee hat kurdische Viertel übernommen. Jetzt wollen beide Seiten versuchen, die kurdischen Kämpfer friedlich in die staatliche Armee zu integrieren. Auch die USA haben bei diesem Treffen geholfen. Werbung bei ChatGPT.
Die Firma OpenAI hat einen Strategiewechsel angekündigt. ChatGPT soll in Zukunft teilweise über Werbung Geld verdienen. In den USA möchte die Firma Anzeigen bald in der kostenlosen Version testen. Nutzer mit teuren Abos haben dagegen weiterhin keine Werbung gesehen. Laut OpenAI haben die Anzeigen keinen Einfluss auf die Antworten des Chatbots. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag, hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 20. Januar 2026. Sorge nach IS-Ausbruch in Syrien. In Syrien gibt es große Sorge wegen entflohener Terroristen. Aus einem Gefängnis im Nordosten sind viele Mitglieder der Organisation Islamischer Staat ausgebrochen. Die Angaben über die Zahl der Geflohenen sind jedoch widersprüchlich. Syrien spricht von 120 Personen, während kurdische Kämpfer von 1500 sprechen. Beide Seiten geben sich gegenseitig die Schuld an dem Vorfall. Experten fürchten nun, dass der Terrorismus in der Region wieder stärker werden könnte. Führerschein in Deutschland wird teurer. Den Führerschein zu machen ist in Deutschland so teuer wie fast nirgendwo sonst. Inzwischen haben die Gesamtkosten oft zwischen 2.500 und 4.500 € erreicht. Die Preise sind in den letzten Jahren viel stärker gestiegen als die normale Inflation. Im Ausland ist es zwar oft billiger, aber dort fallen auch mehr Menschen durch die Prüfung. Die Politik plant deshalb jetzt eine Reform, damit der Führerschein in Zukunft wieder einfacher und bezahlbarer wird. Schneeapokalypse in Russland. Weite Teile Russlands haben derzeit mit extremen Schneemassen zu kämpfen. Besonders im Osten des Landes war die Lage dramatisch. Dort haben Schneemassen 2 Männer erschlagen. In einigen Regionen lag der Schnee bis zu 5 Meter hoch und hat Menschen in ihren Häusern eingesperrt. Soldaten mussten Menschen aus ihren Häusern befreien und es gab bereits 2 Todesopfer. Auch in Moskau hat es extrem viel geschneit. Das Wetter bleibt weiter schlecht, denn es wird in den nächsten Tagen noch kälter. Diskussion über die telefonische Krankschreibung. In Deutschland wird über eine Änderung bei der Krankschreibung diskutiert. Bundeskanzler Friedrich Merz hat kritisiert, dass viele Mitarbeiter zu oft krank sind. Ein Grund dafür war seiner Meinung nach die telefonische Krankschreibung. Gesundheitsministerin Nina Waken möchte diese Regelung nun überprüfen. Sie möchte verhindern, dass Menschen die Regeln missbrauchen. In Zukunft könnte es also wieder Pflicht werden, für jede Krankschreibung direkt in eine Arztpraxis zu gehen. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag, hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 21. Januar 2026. Warnung vor Betrug bei Trade Republic. Die Polizei warnt vor einer neuen Betrugsmasche bei der Plattform Trade Republic. Kriminelle haben E-Mails und SMS an Kunden geschickt. Darin haben sie die Nutzer aufgefordert, ihr Geld auf ein anderes Konto zu überweisen, um es angeblich zu retten. Einige Opfer haben sogar stundenlang mit den Betrügern telefoniert und dabei mehrere 100.000 € verloren. Die Firma betont, Trade Republic fordert Kunden niemals per Telefon oder Link zu Geldtransfers auf.
Suche nach Ehefrau endet bei der Polizei. Ein 92-jähriger Autofahrer hat in Mainz für Aufregung gesorgt. Er wollte seine Ehefrau vom Arzt abholen, hat aber den Weg zur Praxis vergessen. Er ist danach mit eingeschaltetem Warnblinker durch die Stadt gefahren. Die Polizei hat ihm geholfen und ist zu seinem Haus gefahren. Dort war die Ehefrau zum Glück schon. Sie ist per Anhalter nach Hause gekommen. Die Polizei hat nun die Führerscheinstelle informiert. Einbrecher kocht Nudeln. In Trier hat ein Bewohner in der Nacht einen großen Schock bekommen. Er hat in seiner Küche einen fremden Mann gefunden. Der Einbrecher hat dort ganz ruhig Nudeln gekocht. Als der Bewohner ihn gesehen hat, ist der Mann sofort geflohen. Die Polizei hat später festgestellt, die Haustür war kaputt und der Fremde konnte einfach hineingehen. Er hat nichts gestohlen, sondern wollte anscheinend nur etwas essen. Verbot für Technik aus China. In Deutschland und der EU soll es bald strengere Regeln für den Mobilfunk geben. Die Europäische Kommission plant ein Gesetz, um Technik von chinesischen Firmen wie Huawei oder ZTE zu verbieten. Die Politiker haben Angst vor Spionage oder Sabotage durch das Ausland. Die Sicherheit der Netzwerke ist für die EU sehr wichtig. Deshalb sollen in Zukunft nur noch Firmen benutzt werden, die kein Sicherheitsrisiko sind. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 22. Januar 2026. Dänemark boykottiert US-Produkte. Wegen des Streits um Grönland gibt es in Dänemark großen Protest gegen die USA. Viele Menschen kaufen im Supermarkt keine amerikanischen Produkte mehr. 2 junge Dänen haben sogar eine App entwickelt. Damit können Kunden Lebensmittel scannen und sehen, ob sie aus den USA kommen. Eine Facebook-Gruppe für den Boykott hat schon über 100.000 Mitglieder. Die Dänen möchten so zeigen, dass sie mit der Politik von Donald Trump nicht einverstanden sind. Warnung vor falschen Handwerkern. Die Polizei warnt vor Betrügern, die sich als Heizungsnotdienst ausgeben. Wenn im Winter die Heizung kaputt ist, suchen viele Menschen im Internet Hilfe. Die falschen Handwerker kommen vorbei, reparieren aber nichts. Stattdessen verlangen sie sehr viel Geld in bar. In einem Fall haben die Täter sogar einen hohen Wasserschaden verursacht. Die Polizei rät, seien Sie misstrauisch bei Barzahlung und rufen Sie bei Problemen sofort die Polizei. Großer Schlag gegen Drogenhändler. Europol hat einen der größten Lieferanten für synthetische Drogen zerschlagen. Bei einem großen Einsatz in 6 Ländern hat die Polizei 85 Verdächtige festgenommen. Die Beamten haben 24 Drogenlabore zerstört und rund 1000 Tonnen Chemikalien gefunden. Laut der Polizei sind diese Drogen sehr gefährlich für die Gesundheit und auch ein großes Problem für die Umwelt. Social-Media-Verbot für Jugendliche. In Großbritannien wird über ein Social-Media-Verbot für Kinder unter 16 Jahren diskutiert. Das britische Oberhaus hat bereits für ein entsprechendes Gesetz gestimmt.
Ziel ist es, junge Menschen vor den Gefahren im Internet zu schützen. Vorbild ist Australien, wo Millionen Accounts von Jugendlichen bereits gelöscht wurden. Auch in Deutschland gibt es eine Debatte darüber, doch die Umsetzung ist hier wegen europäischer Regeln deutlich schwieriger. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 2. Januar 2026. SPD fordert günstigere Lebensmittel. Die SPD möchte die Preise im Supermarkt senken. Vor allem versteckte Preiserhöhungen sollen verboten werden. Das betrifft Firmen, die Packungen kleiner machen, aber den Preis nicht senken. Außerdem schlägt die SPD vor, dass Supermärkte wichtige Lebensmittel wie Milch oder Mehl freiwillig günstiger verkaufen. Ein Vorbild ist Griechenland, wo die Regierung bereits niedrigere Preise für über 2000 Produkte mit dem Handel vereinbart hat. E-Autos im Wintertest. Der ADAC hat 14 Elektroautos bei Kälte getestet. Das Ergebnis: Bei 0 Grad verbrauchen die Autos im Durchschnitt 57% mehr Strom als angegeben. Der Audi A6 Avant e-tron hat mit 441 Kilometern die beste Reichweite geschafft. Das Tesla Modell Y war am effizientesten. Ein wichtiges Ergebnis: Kombis verbrauchen deutlich weniger als große SUVs. Der ADAC fordert nun ehrlichere Angaben der Hersteller für den Winter. Rekord bei Oscar-Nominierungen. Die Nominierungen für die Oscars 2026 wurden bekannt gegeben. Der große Favorit ist der Vampirfilm Blood and Sinners mit insgesamt 16 Nominierungen. Das ist ein neuer Rekord. Michael B. Jordan ist für seine Doppelrolle als bester Hauptdarsteller nominiert. Sein größter Konkurrent ist Leonardo DiCaprio. Bei den Frauen gilt Jessie Buckley als Favoritin. Die Preise werden am 15. März in Hollywood verliehen. Autofahren in Grönland. Grönland ist riesig, hat aber weniger als 400 Kilometer Straße. Es gibt keine Wege zwischen den Städten. Trotzdem sind 15.000 Fahrzeuge zugelassen. Besonders interessant: Elektroautos sind dort sehr beliebt. Strom aus Wasserkraft ist überall verfügbar, während es Benzin nur in großen Orten gibt. In der Hauptstadt Nuuk hat bereits jedes zweite Haus eine eigene Ladestation. TikTok in den USA gerettet. TikTok darf in den USA online bleiben. Die App wurde in eine neue US-Firma übertragen, an der das chinesische Unternehmen ByteDance nur noch knapp 20% hält. US-Präsident Donald Trump lobte den Deal und dankte dem chinesischen Staatschef Xi Jinping für die Zusammenarbeit. Kritiker warnen jedoch, dass Trump-Unterstützer wie Oracle-Chef Larry Ellison nun viel Einfluss auf die Plattform und die Daten der Nutzer haben könnten. Jugendliche warten länger mit dem ersten Sex. Jugendliche in Deutschland haben heute später ihr erstes Mal. Das zeigt eine neue Studie aus Köln. Nur noch 23% der 16-Jährigen haben sexuelle Erfahrungen. Das sind deutlich weniger als früher.
Viele sagen, dass sie noch nicht die richtige Person gefunden haben. Wenn es zum ersten Mal kommt, achten fast alle Jugendlichen auf Verhütung. Meistens benutzen sie dabei ein Kondom. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 27. Januar 2026. Mindestlohn ist gestiegen. Seit Januar gibt es in Deutschland mehr Geld. Der Mindestlohn ist auf 13,90 € gestiegen. Davon profitieren vor allem viele Frauen. In Baden-Württemberg hat bisher jede 8. Frau weniger als diesen Betrag verdient. Die Erhöhung ist besonders für Menschen wichtig, die in Restaurants oder Hotels arbeiten. Dort hat vorher fast die Hälfte der Beschäftigten weniger Geld bekommen. Teurer Fehler beim Ausparken. In Baden-Württemberg hat eine junge Autofahrerin einen Schaden von über 1 Million € verursacht. Die 22-Jährige wollte mit ihrem Mercedes aus einem Ladepark ausparken. Zuerst ist sie gegen ein anderes Auto gestoßen, danach hat sie aus Schreck zu viel Gas gegeben. Sie ist gegen eine Ladesäule und einen hochwertigen Stromspeicher gefahren. Allein dieser Stromspeicher kostet rund 1 Million €. Die Fahrerin ist zum Glück unverletzt geblieben. Die beliebtesten Passwörter der Deutschen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bleibt auch 2025 das meistgenutzte Passwort in Deutschland. Das zeigt eine neue Untersuchung des Hasso-Plattner-Instituts. Viele Menschen nutzen immer noch einfache Begriffe wie Hallo 123 oder Kaffeetasse. Experten warnen zudem vor einem großen Fehler. Viele Nutzer erstellen zwar ein starkes Passwort, benutzen dieses aber für alle ihre Konten. Das macht es Hackern besonders einfach. Frankreich plant Social Media aus für Kinder. Nach Australien und Großbritannien macht nun auch Frankreich ernst. Das Parlament in Paris hat für ein Social-Media-Verbot für Kinder unter 15 Jahren gestimmt. Präsident Macron unterstützt den Plan. Das Gesetz soll schon ab September 2026 gelten. Ausgenommen sind Bildungsseiten wie Wikipedia. Die älteste Höhlenkunst der Welt. Forscher haben in Indonesien das älteste Kunstwerk der Welt gefunden. Es ist ein Handabdruck an einer Höhlenwand. Dieser Abdruck ist fast 68.000 Jahre alt. Das ist ein neuer Rekord. Die Wissenschaftler haben winzige Ablagerungen an der Wand untersucht, um das Alter zu bestimmen. Der Fund ist wichtig, weil er zeigt, dass Menschen schon sehr früh Kunst gemacht haben. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 28. Januar 2026. Mehr Kindergeld geht ins Ausland. Deutschland hat im letzten Jahr so viel Kindergeld ins Ausland überwiesen wie noch nie zuvor. Insgesamt waren es über 500 Millionen €. Ein Grund dafür ist, dass das Kindergeld insgesamt erhöht wurde. Die meisten Zahlungen sind in Länder innerhalb der Europäischen Union wie zum Beispiel Polen oder Rumänien gegangen.
Experten betonen aber, dass ein Konto im Ausland nicht automatisch bedeutet, dass die Kinder auch dort leben. Manche Familien nutzen einfach ein ausländisches Konto, obwohl sie in Deutschland wohnen. Kupferdiebe stören Bahnverkehr. In Dortmund haben Diebe den Bahnverkehr gestoppt. Die Unbekannten haben wichtige Kabel gestohlen, weil das Kupfer darin sehr wertvoll ist. Dieses Metall ist im Moment besonders teuer. 1 Kilo Kupfer kostet aktuell etwa 11 Euro. Das ist ein neuer Rekord. Grund für den hohen Preis ist der aktuelle große Bedarf für die Energiewende und für künstliche Intelligenz. Die Polizei in Nordrhein-Westfalen meldet immer wieder solche Taten. Oft werden auch Kabel an Ladesäulen für E-Autos abgeschnitten. Der Schaden für die Bahn und die Betreiber ist riesig. Vero als Alternative zu PayPal. In Berlin soll das Bezahlen bei Ämtern einfacher werden. Der Digitalausschuss hat beschlossen, dass die Verwaltung bald den Dienst Vero nutzt. Vero ist eine europäische Antwort auf PayPal. Das Projekt wird von großen Banken wie der Sparkasse oder der Deutschen Bank unterstützt. Der Vorteil ist, dass die Daten in Europa bleiben und sicher sind. Viele Menschen haben Vero schon direkt in ihrer Bank-App auf dem Handy. BMW hält am Verbrenner fest. Der Autohersteller BMW setzt weiterhin auf große Motoren mit viel Kraft. Obwohl es immer mehr Elektroautos gibt, möchte die Firma ihre starken Benzinmotoren noch lange verkaufen. Vor allem in den USA ist die Nachfrage nach diesen Motoren sehr hoch. Ein Sprecher erklärte, dass diese Technik fest zur Strategie von BMW gehört. Die großen Motoren werden zurzeit in einem Werk in England gebaut. Strengere Regeln für Bali-Urlauber. Wer Urlaub auf Bali machen möchte, muss sich bald auf strengere Kontrollen einstellen. Die Regierung fordert von Reisenden in Zukunft einen Nachweis über ihr Geld. Urlauber müssen zum Beispiel Kontoauszüge und ein Rückflugticket vorzeigen. Damit will die Insel prüfen, ob die Gäste genug Geld für ihren Aufenthalt haben. Ziel ist ein besserer Tourismus. In der Vergangenheit gab es oft Ärger wegen respektlosem Verhalten oder betrunkener Touristen. Die neuen Regeln gelten auch für Urlauber aus Deutschland. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 29. Januar 2026. 1 Million Euro Belohnung nach Stromausfall. Der Bund bietet jetzt eine Belohnung von 1 Million Euro an. Das Geld bekommt, wer Hinweise zum Brandanschlag auf das Berliner Stromnetz geben kann. Anfang Januar waren wegen dieser Tat 100.000 Menschen ohne Strom und mussten in der Kälte warten. Neue Recherchen zeigen nun, wie verwundbar das deutsche Stromnetz ist. Viele wichtige Leitungen sind anscheinend kaum geschützt und für jeden frei zugänglich. Polizei durchsucht die Deutsche Bank. Die Polizei hat die Gebäude der Deutschen Bank in Frankfurt und Berlin durchsucht. Es geht um den Verdacht auf Geldwäsche.
Ermittler vom Bundeskriminalamt suchen nach Beweisen für verbotene Geschäfte mit Firmen im Ausland. Besonders unangenehm für die Bank ist der Zeitpunkt der Durchsuchung. Die Bank wollte eigentlich morgen ihre neuen Geschäftszahlen präsentieren. Streit um 46 Flaschen Whisky. In der Gemeinde Appenweiler gibt es Ärger um teuren Whisky. Der Bürgermeister hatte vor einem Jahr 50 Flaschen Whisky auf Kosten der Gemeinde gekauft. Diese waren eigentlich als Geschenke gedacht. Doch bisher wurden nur 4 Flaschen verschenkt. Der Gemeinderat will nun wissen, wo der Rest ist. Der Bürgermeister möchte das aber nicht verraten. Jetzt muss das Landratsamt prüfen, ob der Bürgermeister den Whisky heimlich für sich behalten hat. Viele Mitglieder im Rat fordern bereits seinen Rücktritt. Suspendierung nach tödlichen Schüssen. In den USA wurden 2 Beamte vom Dienst freigestellt. Sie waren an den tödlichen Schüssen auf einen Krankenpfleger in Minneapolis beteiligt. Die Behörden behaupten, dass der Mann eine Waffe hatte und sie aus Notwehr geschossen haben. Videos von Zeugen zeigen aber ein anderes Bild. Auf den Aufnahmen ist keine Waffe zu sehen, sondern nur ein Handy in der Hand des Mannes. Der Vorfall geschah während einer Demonstration gegen das harte Vorgehen der Grenzschützer. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 30. Januar 2025. Höchste Arbeitslosigkeit seit 12 Jahren. Die Zahl der Arbeitslosen in Deutschland ist stark gestiegen. Im Januar waren mehr als 3 Millionen Menschen ohne Job. Das ist der höchste Stand seit fast 12 Jahren. Im Vergleich zum Vormonat sind über 175.000 Menschen mehr arbeitslos gemeldet. Die Arbeitslosenquote liegt damit aktuell bei 6,6%. Die Bundesagentur für Arbeit hat diese Zahlen heute am Freitag veröffentlicht. Kündigung wegen teurer Untervermietung. Wer seine Wohnung untervermietet, darf damit keinen Gewinn machen. Das hat der Bundesgerichtshof entschieden. In einem Fall aus Berlin hatte ein Mieter seine Wohnung für fast das Doppelte seiner eigenen Miete weitergegeben. Er machte jeden Monat rund 500 € Gewinn. Der Vermieter hat ihm deshalb gekündigt. Die Richter haben dem Vermieter Recht gegeben. Der Mieter muss die Wohnung nun verlassen. Untervermietung ist zwar erlaubt, wenn man zum Beispiel verreist, aber die Miete darf nicht viel höher sein als der eigene Preis. Urlaub auf dem Mond. Ein junges Unternehmen aus den USA plant ein Hotel auf dem Mond. Ab dem Jahr 2032 sollen dort die ersten Gäste schlafen. Das Hotel ist ein besonderes Zelt, das auf dem Mond mit Luft aufgeblasen wird. Bis zu 4 Besucher haben dort Platz. Sie können dort spazieren gehen oder sogar Golf spielen. Der Urlaub ist aber extrem teuer und kostet mehrere Millionen Euro. Wer möchte, kann sich heute schon für $1.000 anmelden. Strafe für Makler wegen Diskriminierung. Ein Makler aus Hessen muss 3.000 € Strafe zahlen, weil er eine Frau wegen ihrer Herkunft abgelehnt hat. Die Frau hatte sich für eine Wohnung beworben, aber keine Antwort bekommen.
Als sie sich kurz danach mit deutschen Namen wie Schmidt oder Schneider beworben hat, hat sie sofort Termine für eine Besichtigung bekommen. Der Bundesgerichtshof hat nun entschieden, dass Makler für solche Benachteiligungen haften müssen. Es ist gesetzlich verboten, Menschen wegen ihrer Herkunft bei der Wohnungssuche schlechter zu behandeln. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören.